Madre mia, hast du mein Zimmer schon gesehen? Junge, weißt du, was Frankie zu mir gesagt hat? So sauberen Spiel hat er noch nie gesehen in Köln. Dein Platz war immer unordentlich. Ich hab das gesehen. Nein, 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 nein. Doch? Sehr ordentlich. Oh, Riedle. Da sag ich lieber nix, ne? Buena, Buena, Schokolade, Milka. Rasi, Susi, nehmen wir an. Zuka, ich bin dabei. Zuka, ich bin dabei, Zuka, ich bin dabei. Ey, Madre mia, du... Beide! Junge, du bist doch genauso emotional, Junge. Nein, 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 nein. Du bist doch gegen Schalke durchgedreht. Ja, das ist nur einmal in meinem Leben passiert. Oh Mann, wie kann man so schlecht sein? Pao, Pecklo, wie viele Platten sind drauf hier? Pao kann ich verlieren? Ich hab ne gute Versicherung. Ja, Pao ist schon sehr ehrgeizig, ja. Hat mich im Korthjahr besucht. Faden war Katastrophe. Hab ich reint, ich werde in dem Spieler wieder lösen. Das ist man mit Kiloso. Das ist man, der loko. Ich weiß nicht. Ich hast gefragt, ob ich mehr fahrt schütze. Ich weiß nicht. Ich habe gefragt, ob ich mehr fahrt schüttze. Aber ich weiß gar nicht. Weil das ist ja wirklich. Das tut mir leid. Lukas lacht. Er weiß... Einfach rauszuholen ist schon manchmal mein Ding. Wer von euch beiden lacht mehr? Paolo, Hunde passen. Schau, du darfst es doch gar nicht sagen. Ich weiß nicht, was der da hört, Mozart oder so. Ich gib mir auch Vollgas. Schaut mal was hier, bitte. Ich gib mir auch Vollgas. Ah, Mann. Ey, das ist nur ein bisschen mehr. Aber ich gib mir auch Vollgas, bitte. Schau mal was kommt danach. Ich habe einfach nur gemacht, weil ich einen Punkt wollte. Mein ist hartig. 100%. Unkontrolliert. Ja, aber hartig. Nein. Aber? Ich bin doch keine Maschine. Ich bin ein Mensch aus Fleisch und Blut. Hau, willst du den Fall machen? Nein, nein, du. Ich gebe alles, nur du nicht anscheinend. Doch, ich gebe halt 100 oder etwa 120%. So ungefähr. Ne, Paolo ist, was das betrifft, schon ein Vorbild in der Mannschaft, glaube ich. Ne, sonst nicht viele, aber ich bin trotzdem. Knapp aber doch. Knapp aber doch. Knapp aber doch. Man muss leben. Man muss aufstehen. Nach zehn Uhr bin ich dabei. Guten Morgen, Sohn. Gott sei Dank, ich habe ein neuer Tag, eine neue Chance. Gute Morgen. Gute Morgen. Gute Morgen. Das ist krank.